Kussmund. Ah, Einhörner. Sind sie nicht traumhaft? Er hat ein Ei gelegt. Ich wusste gar nicht, dass sie das tun können. Oh, vorsichtig. Es scheint in Ordnung zu sein. Entferne einfach den ganzen Schleim. Und schau nach, wie er tickt. Ein Regenbogen. Das ist es also, woraus Einhörner gemacht sind. Hey, warte. Was ist hier los? Wow, ein Einhorn zu sein ist wohl ansteckend. Keine Sorge, das ist nur eine gemütliche Toilette. Siehst du, da sind nur Süßigkeiten drin. Mit einer noch winzigeren Toilette. Ich frage mich, wie dieses Ding funktioniert. Fangen wir damit an, es zu öffnen. Warum probierst du das Pulver nicht? Jetzt findest du's gut, was? Dippe einen Lutscher ein. Und es ist keine Schande, sich doppelt zu bedienen. So süß. Vorsicht, da kommt ein Zug. Lauf, flieg, tu was. Oh nein. Jetzt ist er nur noch ein halbes Pferd. Schon gut. Mit einem Poptube ist es so gut wie neu. Da hat wohl jemand einen Wachstumsschub bekommen. Sieht aus, als wäre er in guter Gesellschaft. Hey, es regnet Seifenblasen. Das alles verdanken wir unserem Einhorn-Seifenblasengerät. Versuche, so viele wie möglich platzen zu lassen. Denn wo die herkommen, gibt es noch viel mehr. Das nenne ich mal ein Fettnäpfchen. Dieses Spielzeug hat schon bessere Tage gesehen. Das wird eine ganze Menge Arbeit erfordern. Weg mit dem Schleim, los mit dem Schrubben. Oh oh, sein Fell kommt raus. Eine gute Rasur ist immer in Mode. Weißt du, der Typ ist so süß. Warum machen wir ihn nicht zu einem Freund? Es ist immer gut, Freunde zu finden. Man sollte immer innerhalb der Grenzen bleiben. Vor allem, wenn es deine Rennstrecke ist. Aber wir können noch ein paar Ergänzungen vornehmen. Wird noch jemandem schwindelig? Wie auch immer, wir haben einen Gewinner. Ich frage mich, was das sein könnte. Wow, Orbeez. Und sie fallen vom Himmel. Oh nein, deine Ohren. Wir müssen uns organisieren. Unser doppelseitiges Band sollte helfen. Wir können es für eine kleine Hülle verwenden. Sammle nun diese kleinen Perlen ein. Oh, nach Farben sortiert. Schließ es. Und das Beste daran, es lässt sich prima zusammendrücken. Ein Einhorn in freier Wildbahn. Aber nicht mehr lange. Er ist winzig, aber warum zurückwerfen? Wenn wir ihn selbst aufpusten können.
Auf geht's, wir pumpen. Oh, brauchst du ein Taschentuch? Einhörner niesen? Macht Sinn. Natürlich ist es Schleim, wenn sie eine Erkältung haben. Wie auch immer, rein damit. Wir könnten etwas Rasierschaum gebrauchen. Vielleicht ein paar Stücke Schokolade. Und etwas, mit dem man das alles runterspülen kann. Kopfhörer. Warum nicht? Versiegle es. Und dein Einhorn ist bereit zum Drücken. Oh, schreibst du jemandem? Oh oh, er schreibt nicht. Okay, wir zerreißen sein Foto. Aber wir wollen es extra lustig machen. Indem wir es in ein Puzzle verwandeln. So kannst du dein Gesicht wahren. Außerdem, wenn die Dinge doch wieder in Ordnung gebracht werden. Keine große Sache. Du kannst einfach alles wieder zusammensetzen. Und denk dran, Eckstücke sind deine Freunde. Oh, alles wird gut. Das ist eine Art, einen Anruf zu verlieren. Nun, zumindest sind es schöne Farben. Vielleicht sollten wir sie ausbreiten. Füge etwas Folie hinzu. Und jetzt etwas Kleber. Bedecke es mit Glitzer. Jetzt pusten. Es ist das perfekte Telefon. Zumindest wenn du kreativ werden willst. Was für eine große Blase. Autsch! Was war das? Oh, was für ein freches Einhorn. Aber eignet sich gut für Zielübungen. Versuche etwas Kleines und Rundes. Ein toller Fang. Nun etwas mit mehr Schwung. Hey, ihre Hände sind sauber. Nur ein Scherz. Zeit für Runde 2. Sind das Flügel? Sie hat Flügel. Und ich glaube, sie befindet sich in guter Gesellschaft. Stell ihn auf und ziehe an der Schnur. Und dein Drache erhebt sich in die Lüfte. Warte, ein Drache hat sich in die Lüfte erhoben. Lauf! Ach, wenn ich es mir recht überlege, ist er gar nicht so gefährlich. Das ist ganz schön durstige Arbeit. Hier ist eine Idee. Benutze diesen Strohhalm zum Befüllen deines Poppet-Spielzeugs. Friere es ein. Und hole all diese Eisknöpfe heraus. Es schmeckt wie ihre Lieblingsgeschmacksrichtung. Alle! Oh nein, ich glaube, du hast deinen Marker kaputt gemacht. Das macht nichts. Nimm deinen Notfallton. Vergiss den Geruch. Roll es einfach zu einer Kugel zusammen. Und zeichne ein süßes Gesichtchen obendrauf. Mach mehrere und sie sind deine neue Markerhülle. Denk dran, diese Gesichter können weich aussehen. Aber sie werden nicht unter Druck zusammenbrechen.
Säumling bekommt einen Platz auf dem Walk of Fame. Das nenne ich mal das Gesicht verlieren. Moment mal. Es ist ein brandneues Spielzeug und er ist wirklich dehnbar. Zeit, die Kerzen auszublasen. Wünscht ihr was? Ich habe schon gehört, dass man in die Welt der Rezepte eintreten sollte. Oh, verstehe. Ausnahmsweise bin ich froh, dass der Kuchen nicht echt war. Wow, ein grüner Fuß. Noch ein paar Gussformen und wir haben Shrek. Cool. Aha. Aber jetzt ist es unsere brandneue Kerze. Jetzt haben wir 5 Wünsche frei, glaube ich. Festdrücken, festdrücken. Hättest du nur ein bisschen tiefer gezielt. Naja, nächstes Mal. Nimm dir deinen 3D-Stift und zeichne ein paar Linien. Weiß und Rot, das erinnert mich an etwas. Wow, das ist wie eine Zahnpasta-Inception. Ich bin nur froh, dass es nicht in der zweiten Tube stecken geblieben ist. Heiße Schokolade. Du hättest einen Untersetzer benutzen sollen. Mit etwas Folie lässt sich ein provisorischer Boden herstellen. Und warum nicht auch 4 Beine zum Draufstellen? Ein Rüssel und Ohren. Es ist ein Elefant. Dieser Dickhäuter wird hübsch in rosa aussehen. Schenke etwas zu trinken ein und lass es dir schmecken. Und schau, der Rüssel ist ein Griff. Und die Ohren sind Ohren. Langsam wird die Familienähnlichkeit deutlich. Vorsicht! Nein! Nun ja, wer will ein Omelett? Frittatas? Vielleicht sollten wir Eierbecher machen. Noch besser wären Beine, auf denen sie stehen könnten. Und du musst dich nicht auf Hühner beschränken. So kannst du einen ganzen Eierzoo haben. Die Pizza ist da. Das hätte ich wohl nicht sagen sollen. Nun, wir können uns was einfallen lassen. Und dazu musst du nicht einmal in die Küche gehen. Schmelze einfach ein paar Süßigkeiten mit deinem 3D-Stift. Und du hast dein eigenes Stück Süßigkeiten-Pizza. Essen am Stiel schmeckt einfach besser. Ziemlich süßes Zeug. Bis zum nächsten Mal. Der Strand ist voll von Schätzen aller Art. Wie 2 Puppen. Es ist ein 2-für-1-Stil. Vor allem, weil sie aneinander hängen. Vorsichtig, passt auf die Haare auf. Passt auf die Haare auf. Naja, wenigstens sind sie befreit. Und jetzt ist es Zeit für ein Makeover. Beseitigen wir die Pickel. Und jetzt bekommst du eine Maske. Lass die Maske ihre Wirkung entfalten. Lass uns nun dein hübsches Gesicht sehen. Mal sehen, wie es unserer anderen Freundin geht. Oh, sie braucht auch einen neuen Look. Schnapp dir ein altes Massagegerät. Reinige es und füge Rasierschaum hinzu. Jetzt ist es Zeit für ein kleines Gesichtspeeling. Ich glaube, du hast zu hart geschrubbt. Keine Sorge. Da ist es. Reibe es einfach wieder auf. Und abspülen. Warum schenkst du uns nicht ein Lächeln? Oh, ist ein Zahnarzt im Haus? Tja, wir können dieses Hygieneset benutzen. Sieh nur, die Zahnpasta glitzert. Und bald werden es auch die Zähne. Oh, diese Puppe könnte neue Zähne gebrauchen.
Leg sie einfach hin. Nimm einen weißen Kaugummi und verteile ihn über diesem Lächeln. Hast du noch mehr von dem Kaugummi? Nun zur Haarpflege. Oh je. Ich glaube nicht, dass wir das vertuschen können. Versuchen wir es also komplett von vorne. Weißt du, der Scheitel wird auch Krone genannt. Also bringen wir das Ganze zum Glänzen. Mit einem Haufen Strassketten. Sie ist eine 24-karätige Goldblondine. Was deine Puppe betrifft, mag zumindest der Hund ihr Haar. Ich schätze, es ist ein schönes Kauspielzeug. Naja, was auch immer davon übrig ist. Ich weiß, schnapp dir eine Zeitung. Schneide einige dünne Streifen aus. Und benutze die Schere, um sie zu kräuseln. Hänge sie wie Locken zusammen. Und schon bald ist sie ein echter Lockenkopf. Vergiss die Farbe nicht. Liegt's an mir oder stinkt da etwas? Ja, ich glaube, wir haben die Quelle gefunden. Leere den Behälter. Verziere ihn mit Glitzer und Schmuck in schönen Formen. Den Wasserhahn nicht vergessen. Und das Wasser. Denn ich glaube, jemand bekommt ein Bad. Aber du kannst nicht ohne Seife baden. Und eine schöne Bürste. Natürlich ziehen es manche Menschen vor, zu duschen. Wenn das der Fall ist, besorge dir Material. Das könnten die Wände werden. Und verwandle den Deckel in einen Duschkopf. Jetzt müssen wir ein paar Rohre verlegen. Dieser Strohhalm eignet sich perfekt. Schließ es an und hänge einen Vorhang auf. Jetzt einschäumen, abspülen und wiederholen. Und denk daran, nichts geht über ein gutes Schrubbidi-Schrubb. Das Einkaufen von Geschenken kann viel Spaß machen. Aber bedenke, dass manche Leute Bargeld bevorzugen. Warum falten wir es also nicht zu Streifen? Wir können damit ein neues Kleid machen. Komplett mit Gürtel und Schleife. Oh, Püppchen, grün steht dir wirklich gut. Wie wäre es mit einem Applaus für die Designerin? Du brauchst auch ein paar Klamotten. Womit können wir arbeiten? Alufolie. Und jede Menge davon. Reiß ein Stück ab und mach einen Rock daraus. Zerschneide nun ein paar Plastikbläschen. Für ein brandneues Bikini-Oberteil. Noch ein bisschen Folie und schau dich an. Glaubst du, sie wird Trendsetterin? Oh, das kann man noch etwas kürzen. Und nicht nur das Kleid. Junge, wir brauchen etwas Klebeband. Extra klebrig. Das könnte leicht zwicken. Bänder sind nicht das Einzige, das klebt. Natürlich macht es mehr Spaß, Lutscher zu essen.
Dennoch, wenn du deiner Puppe glatte Beine geben willst, sind Süßigkeiten eine Geheimwaffe. Es ist an der Zeit, deiner Puppe ein neues Geschenk zu machen. Nanotape? Nun, wir können es in Form bringen. Rolle es aus und füge etwas Glitzer hinzu. Falte es zusammen und schneide es zu. Probiere sie an und füge Riemen hinzu. Und schon hast du neue Plateauschuhe. Igitt, das ist eine Menge Ohrenschmalz. Genug, um Stiefel zu machen. Wie wäre es mit ein paar Absätzen? Dieser Zahnstocher ist 2 in 1. Diese Stiefel sind zum Laufen gemacht. Es ist wohl Zeit für eine kleine Maniküre. Säubern wir die Finger. Schnapp dir nun eine Klebepistole. Wir können damit ein paar neue Nägel zeichnen. Keine Sorge, wenn sie zu lang sein sollten. Wir können sie zuschneiden. Der letzte Teil. Damit angeben. Uff, heute ist es wirklich windig draußen. Wer kann bei all diesen kostenlosen Blättern schlafen? Wenn du sie in kleine Stücke schneidest, hat deine Puppe brandneue Kunstnägel. Wow, passt perfekt zum Herbst. Oh Mann, es wird sogar drinnen kalt. Nichts, wo ein Kunstpelzmantel nicht helfen könnte. Eine neue Wintergarderobe ist nur ein paar Schnitte entfernt. Doch mit etwas Fantasie können auch alte Kaugummis dein neues Ensemble zusammenstellen. Rolle ihn einfach schön dünn aus. Und es ist Zeit, ihn herumzuwickeln. Vergiss nicht, ein paar Ärmel hinzuzufügen. Und schon hat sie eine neue Jacke. Für diese Puppen ist die Welt ihr Laufsteg. Oh nein, 2 ist auf die dunkle Seite gewechselt. Hör auf, du wirst die Toilette verstopfen. Oh nein, vielleicht können wir sie retten. Gib bunte Farben hinzu. Etwas Rasierschaum, Glitzer. Wow, es ist ein großes A geworden. Machen wir 2 ein Friedensangebot. Moment, was macht sie mit dem Lippenbalsam? Oh, sie hat unser Herz in einen Pickel verwandelt. Mach diese Pickel mit viel Eiter. Apropos Schleim, er ist hervorragend zum Basteln. Gib etwas davon in eine Glasschale. Und schmelze etwas Wachs darauf. Du kannst schreiben, was du willst. Aber der eigentliche Spaß ist das Knacken des Wachses. Zumindest bis man den Schleim darunter in die Finger bekommt. Blumenschaum. Er hinterlässt wirklich einen Eindruck. Also legen wir noch etwas Glitzer obendrauf. Und dann schneiden wir einige Scheiben aus. Sie gleiten auch direkt heraus. Warum nicht auch ein paar Kugeln machen?
Wenn wir schon dabei sind, hätte ich gern ein Eckstück. Wow, du hast ein M gemacht. Und jetzt hast du eine Sauerei gemacht. Sand macht Spaß. Und Blöcke auch. Kombinieren wir die beiden also. Wir können sie benutzen, um Zahlen zu machen. Die Geheimzutat ist Glitzer. Dreh es um und fang an zu graben. Du könntest eine Schaufel gebrauchen. Es ist eine riesige Vierkerze. Vergiss nicht, dir was zu wünschen. Du hast da was. Nanotape. Machen wir was damit. Es ist Tee. Füg einfach Glitzer hinzu und ein Gesicht kann auch nicht schaden. Er ist weich. Hey, vorsichtig! Man weiß einfach, dass das geplant war. Nun, guten Klebstoff darf man nicht verschwenden. PVA-Kleber. Vor allem, wenn man noch etwas drauflegen kann. Jetzt fügen wir etwas Wasser hinzu. Und machen uns die Hände schmutzig. Jetzt haben wir einen wirklich dehnbaren Schleim parat. Ziehe nur nicht zu sehr an ihm. Oh, 2 hat einen Hund und ein interessantes Kauspielzeug. Komm schon, sei nett, du brichst ihm das Herz. A kann das auch. Mit dieser Plüschnummer. Keine Sorge, sie flickt ihn wieder zusammen. Aber mit einigen großen Blasen. Also, dann mal los. Wahrscheinlich solltest du dir die Hände waschen. Zähneputzen ist auch wichtig. Aber diese Wassermelone braucht Hilfe. Oh, die Augen gehören da nicht rein. Lass uns putzen. Und wühl dich durch den ganzen Schleim. Schon bald wird er wieder was schmecken können. Sieh mal, A. 2 hat dir ein Geschenk geschickt. Oder so. Es ist ein Ohr. Machen wir es sauber und befreien es. Herr Ober, wir haben eine Fliege im Ohr. Fast fertig mit dem ganzen Dreck. Füg einfach ein paar Ohrentropfen hinzu. Und eine schöne Massage. 2 hat ein paar weiche Buchstaben. Vorsicht, du zerdrückst sie bis zur Unkenntlichkeit. Aber irgendetwas sagt mir, dass das so sein soll. Wir könnten sie auch einfach alle zusammenmischen. Nicht der beste Ort, um Knete aufzubewahren. Aber etwas Bildhauerei macht doch immer Spaß. Füttern wir unseren Bären mit diesen Zahlen. Gib sie in seinen Hinterkopf. Und schon bald kommen die Nudeln heraus. Wer hätte gedacht, dass Nudeln so bunt sein können? Oh, sieh mal, 2 hat Luftpolsterfolie. Das macht schon Spaß, sie zu zerdrücken.
aber wir können sie mit Farbe auffüllen, um Kunstwerke zu schaffen. Und jetzt können wir sie ausdrücken. Vielleicht solltest du etwas vorsichtiger sein. Oder du kannst einfach anfangen zu zertrümmern. A hat die nächstbeste Lösung. Eine Sandwich-Tüte. Füllen wir sie mit Schaum auf. Und wir brauchen eine Menge davon. Zeichne einen Umriss wie eine Zahl und fang an zu pressen. Oh, das können wir noch besser. Sagte ich doch. Oh, ein Buch. Ist es eine Geistergeschichte? Nein, es ist F. Weißt du, ihr beide habt eine Menge gemeinsam. Lerne ihn einfach von innen kennen. Siehst du, du hast sogar seine Zahlen. Nun, Zahlen sind auch nicht so schwer. Mach dir welche aus Pop-Tubes. Und verpasse ihnen ein schönes Gipsbad. Wenn man sie biegt, brechen sie aus. Wenn sie gestreckt sind, sind sie natürlich die Nummer 1. Ich glaube, jeder liebt Donuts. Aber die Toppings sind eine andere Geschichte. So wie ich 2 kenne, mache ich mir langsam Sorgen um diese Donuts. Nein, du hättest einfach die Buchstaben abnehmen können. Armer A, es ist schwer, gute Donuts zu verlieren. Aber Brot kann auch spaßig sein. Sie sind wie kleine Leinwände. Und warte, bis du sie getoastet hast. Zerbrösel sie und zermahle sie zu Paniermehl. Besser noch, man zerstampft sie zu Pulver. Toilettenpapier ist Papier, daher der Name. Man kann es also auch für Notizen verwenden. Und es ist mit einem Herz auf der Oberseite versiegelt. Glaubst du, dass sie Frieden schließen will? Gib einfach Wasser hinzu, um es herauszufinden. Nun, wir haben auch Papier. In welcher Form? Zeichne eine Zahl obendrauf. Und stochere am Ende ein paar Löcher hinein. Auch eine Möglichkeit, diese Zahlen zum Weinen zu bringen. Wir schaffen ein bisschen Weihnachtszauber. Und das in einem Winterwunderland. Wow, Puppen. Eine für jede von euch. Mädels, nicht streiten. Schaut, ihr seid zu Hause. Das heißt, es ist Zeit zum Spielen. Mit nur einem Schnitt wird ein Ballon zu einem Ballkleid. Füge ein Oberteil, einen Pelzbesatz und einen Gürtel hinzu. Und bald ist sie die Frau des Weihnachtsmanns. Ohrringe. Was? Seine Frau kann sich nicht schmücken? Keine Sorge. Was du brauchst, ist unser übrig gebliebener falscher Schnee. Als nächstes machen wir einige Linien mit Heißkleber. Und lassen ihn zu einem Rock abkühlen. Du wirst ein echtes Weihnachtsgeschenk. Mit einer großen roten Schleife obendrauf. Dieser Schneemann ist echt ein Süßer.
Dreh ihn einmal um und er bereitet dir eine Freude. Du bekommst einen Kaugummi und das hier. Vielleicht können wir unsere eigenen Weihnachtsleckereien finden. Tja, das ging schnell. Was für ein süßes Gesicht. Ich habe eine Idee. Füge einen Strohhalm hinzu. Und fülle es mit Heißkleber. 2 Knöpfe sind besser als einer. Und mit ein paar letzten Handgriffen ist sie unsere neue Gelee-Spenderin. Ein Geschenk für dich. Hast du die Quittung aufbewahrt? Vielleicht braucht es nur ein kleines Upgrade. Wie ein neues Gesicht. Schau, durch das Eis ändert sich die Farbe. Und wer kann zu Glitzer schon Nein sagen? Eiskalt, cooler geht's nicht. Wow, ein Huhn, das Folieneier legt. Ich glaube nicht, dass das Schokolade ist. Das ist Knete. Mach eine beliebige Form. Jetzt schnapp dir ein paar Ausstechformen. Und zwar um Spielzeug-Lebkuchenmänner zu basteln. Drück nur nicht zu fest zu. Was zum... Sie steckt in einer Schneekugel fest. Moment, das ist doch nur ein umgedrehtes Fischglas. Naja, wir können es zu unserer eigenen kleinen Weihnachtswelt machen. Mit dem richtigen Zubehör. Ein paar Kugeln obendrauf und schon haben wir einen Schneemann. Oh, ich glaube, sie mag ihn. Was dich betrifft, heb die Plastikflasche auf. Bedecke den Rand des Bodens mit Glitzerkleber. Dazu noch eine Mütze, ein Gesicht und fertig ist der Weihnachtsmann. Und er muss natürlich Geschenke dabei haben. Wie alle deine Lieblingssüßigkeiten. Und denk dran, Süßes schmeckt immer besser, wenn man es teilt. Besonders an Weihnachten. Zeit, den Weihnachtsbaum aufzustellen. Komplett mit einem Stern obendrauf. Und schau, es hat geheime Leckereien. Genau wie ein Adventskalender. Wo bekommen wir nur einen Baum her? Oh, wie wäre es mit Toilettenpapier? Ich meine, das wird ja aus Bäumen gemacht. Vergiss nicht, etwas oben drauf zu legen. Und im Inneren befinden sich kleine Geschenke. Pfefferminz. Hey, was ist da drin? Geld. Wir könnten das Geld für Geschenke ausgeben. Aber ich habe eine andere Idee. Warum falten wir es nicht zusammen? Und basteln eine kleine Geschenkekiste. Ich hoffe, es gefällt dir. Es ist ein Geschenk, das immer weiter schenken wird. Und ihr zwei, prüft mal eure alten Reserven. Schleim?
Das hat Potenzial. Schaffe eine runde Form. Jetzt braucht es ein paar Ohren, ein Geweih und eine leuchtend rote Nase. Nimm Rudolf in den Arm, bevor er dem Weihnachtsmann helfen muss. Höre nur das Klingeln der Schlittenglocken. Warte, du kannst hier anhalten. Der perfekte Ort für ein Süßigkeitenpicknick. Weihnachtssüßigkeiten schmecken immer am besten. Hey, nicht mit dem Müll werfen. Außerdem macht Recycling mehr Spaß. Nimm zum Beispiel dieses alte Spielzeugpferd. Schneide seine Mähne und seinen Schwanz ab und verpasse ihm einen neuen Anstrich. Mit ein paar neuen silbernen Hufen und einem großen Geweih. Füge nun eine rote Nase hinzu. Man kann nie zu viele Rudolfs haben. Oh, wie es aussieht, ist F verknallt. Liegt Liebe in der Luft? Oh oh. Betonung auf O. Vorsichtig. Oh, wer hat den Eimer dahingestellt? Keine Sorge, wir werden es Ihnen zeigen. Wart nur ab. Als erstes sollen wir die Pickel ausdrücken. Es muss doch einen einfacheren Weg geben. Nimm diese Drachenfrucht und püriere das Fruchtfleisch im Inneren. Und bedecke dein Gesicht mit Saft. Schon bald wird sich deine Haut wie neu anfühlen. Jetzt mach das Gleiche mit deinen Zähnen. Zuerst heizen wir hier mal ein. Verbrenne das Foto dieses Tyrannen. Füge etwas Zitronensaft hinzu. Und zermahle die Kohle. Das ist deine ganz eigene hausgemachte Zahnpasta. Vergiss nicht zu gurgeln und auszuspucken. Viel besser, aber was ist das für ein Geruch? Na, das beantwortet diese Frage. Versuchen wir es mit Haarentfernungsspray. Schon bald kannst du es einfach abwischen. Ein Deo sollte auch helfen. Mal sehen, ob es auch bei Beinhaaren funktioniert. Das tut es. Gut, denn wir werden es brauchen. Glatt. Ganz anders sieht es mit deinen Fersen aus. Diese Füße brauchen einen Wellness-Tag. Na gut, dass wir diese speziellen Sparstiefel haben. Vielleicht kann diese Butter helfen. Kratze sie in den Stiefel. Und gönne deinen Füßen eine überfällige Verwöhnung. Bald hast du babyweiche Fersen. Wer hätte gedacht, dass Schönheit solch durstige Arbeit ist? Vielleicht kann dieses Puder helfen. Nimm etwas davon. Gib es auf ein Make-up-Schwämmchen. Und verblende es in deinem Gesicht. Zeit für einen Spiegelcheck. Lass uns etwas für deine Lippen tun. Nimm einen Lip Liner, zeichne eine Kontur und fülle sie aus.
Etwas viel, aber das lässt sich leicht beheben. Doch nicht. Fangen wir von vorne an. Nimm ein Make-up-Schwämmchen. Male etwas Lippenstift auf und gib ihm einen Kuss. Viel besser. Jetzt kommen wir zum Augen-Make-up. Versuchen wir es mit Eyeliner. Vorsicht, behalte eine ruhige Hand. What? Ach, schon gut. Nimm einfach etwas Band. Wow. Und zieh das Make-up einfach ab. Und für den Eyeliner brauchst du nur einen Tropfen. Und du kannst ihn mit deinem Finger aufmalen. Ich glaube, wir haben uns eine kleine Pause verdient. Nicht so schnell, vergiss nicht zu kauen. Schon okay, sie kennt den Heimlichgriff. Oh oh, diese Süßigkeit ist abtrünnig geworden. Jemand muss dieses verrückte Ding stoppen. Vielleicht können wir diese Süßigkeiten irgendwie besser einsetzen, zum Beispiel als Make-up. Es ist eine schöne Farbe und es riecht toll. Jetzt reinigen wir die Ohren. Aber weißt du, sie geben eine tolle Form ab. Benutze 2 als Herzschablone und trage Schminke auf. Wo wir gerade von Herzen sprechen, er hat deines gebrochen. Brechen wir also seins. Was? Zu früh? Wo ist das Klebeband? Ups. Was für eine Verschwendung von Erdbeeren. Wahrscheinlich sollten wir sie nicht essen. Aber vielleicht können wir dein Haar damit aufpeppen. Wow, rosa ist wirklich das neue Schwarz. Aber wenn du wirklich hervorstechen willst, flechte einfach ein paar Lichterketten in dein Haar. Drehe nun die Zöpfe zusammen. Und bald wirst du den Raum erhellen. Siehst du, wir können sogar deine Monobraue sehen. What? Aber das ist nichts, was ein cooles Tool nicht ändern könnte. Es ist so einfach wie das Händeklatschen. Igitt, warum entsorgen wir die nicht? Und schau, deine Augenbrauen sind wieder Stereo. Wow. Langsam wird's. Probieren wir nun ein neues Outfit. Ew. Meh. Dafür brauchst du aber nicht shoppen gehen. Verwandle den Rollkragen einfach in ein neues Oberteil. Yay. Aber irgendwas fehlt noch. Yay. Oh, Lametta. Zeit zum Einwickeln. Naja, wir brauchen kein ganzes Kleid. Schneiden wir es also zu. Wenn du fertig bist, schüttel dich. Yay. All das Tanzen ist eine durstige Arbeit. Oh oh. Oh, kein Grund zu weinen. Außerdem liegt der eigentliche Spaß im Strohhalm. Vor allem, wenn man ihn zu einer Spirale macht. Mach mehrere davon, befestige sie an einer Schärpe. Und bald hast du einen neuen Rock. Perfekt für deine Frühlingsgarderobe. Jetzt probieren wir eine Strumpfhose an. Yay. Oh oh, sie hat ein Loch. What?
Nun geben wir ihm etwas Gesellschaft. Schneide einfach mehrere übereinander. Und kombiniere die Löcher mit einer Schnur. Verschließe es mit Modeschmuck rundherum. Jetzt haben wir ein süßes neues Muster. Als nächstes nimmst du einen alten Plastikumschlag. Zeichne eine Form, die dir gefällt, und füge Glitzer hinzu. Gut schütteln. Das könnte dein Namensschild sein. Es kommt direkt an dein Halsband. Jetzt kommt der beste Teil des Makeovers. Allen zeigen, wie gut du aussiehst. Meh. Hallo, oh, ich hab dich gar nicht gesehen. Wow. Oh, jetzt bist du plötzlich nett. Tja, tut mir leid, aber du hattest deine Chance. Außerdem gibt es noch andere Buchstaben. Schau, sie vergleichen schon ihre Tattoos.